Hi, ich bin Peter Geldart und ich stelle euch heute das Stone City Bad Horse vor. Das Stone City Bad Horse basiert auf einem der bekanntesten und teuersten Overdrive-Pedale aller Zeiten. Es hat eine extrem weite Gain-Range, vom satten, exquisiten Clean Boost bis hin zum cremigen, fetten Overdrive und allem dazwischen. Die verwendeten Germanium-Dioden in der Drive-Section behalten eine klare Klangfarbe und erzeugen bei höheren Gain-Einstellungen einen natürlichen Overdrive voller harmonischer Obertöne. Das Bad Horse ändert nichts am originalen Charakter des verwendeten Equipments und reagiert wunderbar dynamisch auf Pick Attack und den Volume-Regler der Gitarre. Auf der Vorderseite des Metallgehäuses haben wir Regler für Volume, Gain und Tone und den Bypass-Fußschalter. Das Pedal hat einen True Bypass. Auf der rechten Seite ist die Stromversorgung mit 9 Volt DC, 10 mA. Batteriebetrieb ist nicht möglich. Ich habe meinen Clean Sound jetzt so eingestellt, dass er minimal zerrt, also am Edge of Breakup ist, weil das mit dieser Art von Overdrive einfach gern gemacht wird. Dann werde ich das Bad Horse erstmal als Clean Boost nehmen und dann langsam den Gain immer höher drehen. Dabei werde ich dann dynamisch spielen, mit dem Volume Regler arbeiten und auch Split Sounds verwenden. Jetzt schauen wir mal, wie das Bad Horse mit einem verzerrten M funktioniert. Mit dem Tone City Bad Horse habt ihr ein super kompaktes Pedal für exquisite Overdrive-Sounds. Viel Spaß und bis zum nächsten Mal.